Liebes Blam Novena, erster Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut, komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut, komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut, Erstens, die kleine Krone der Mutter Gottes, als Königin der Liebesflamme, schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mein Gott, ich glaube an dich Weil du unendlich gut bist Mein Gott, ich hoffe auf dich Weil du unendlich barmherzig bist Mein Gott, ich liebe dich Weil du über alles lebenswürdig bist Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit den Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Tores, Amen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit den Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Tores, Amen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit den Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Tores, Amen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit den Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Tores, Amen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit den Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Tores, Amen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit den Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Tores, Amen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit den Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Tores, Amen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit Mit den Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Tores, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, jetzt und immer da und von Ewigkeit zu Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, jetzt und aller Zeit und von Ewigkeit zu Ewigkeit, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit, Amen Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen Unser Innerstes empfinden gemeinsam Die Gedanken unseres Geistes sein einzeln Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen fliehen Gebet für den Heiligen Vater und für die Bischöfe Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übernahmen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für unsere arme Sünde Überflute die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Allesseligste Jungfrau Maria, Königin der Liebesflamme Hilf uns durch die Liebesflamme, die deinem unbefleckten Herzen entströmt Unseren Lieben, den Priestern, Ordensleuten und allen Gläubigen Dass wir deine Herzensdemut nach Amen Und so nach dem herrlichen Willen Gottes leben Unsere himmlische Mutter Verblende den Satan durch die Gnade deiner Liebesflamme Und mache ihn durch sie ohnmächtig Erf all jenen, die ihm folgen Dass sie auf den rechten und wahren Weg zurückfinden Mutter der Barmherzigkeit Führe uns, wir bitten dich zum barmherzigen, heiligsten Herzen deines göttlichen Sohnes Leendlich bitten wir dich, o gute Mutter Überflute uns, unsere Lieben und die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken Deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kind der Liebe Und zu allen deinen Segen gib Amen